Hast du gewusst, dass im Zürich HB so eine goldige Kugel ist? Mitten drinnen im HB. Ja, da komm da. Schau da. Ist einfach die Kugel. Sie bleibt 100 Jahre da innen und achtmal wird sie rausgenommen, wo sie dann einmal gerollt wird. Und wie lange ist die schon da? Seit 2008 irgendwie. Hä? Ich habe das noch nie gesehen. Ich liebe es. Alle kommen dann und föteln den fetten Engel. Aber da ist eine Kugel, eine goldige, die wirklich way more special ist and nobody cares or knows. So, ja, dann müsst ihr mal schauen. Einfach mitten drin im HB. Ich so, wow. Wir Zürcher, oder? Keine Ahnung. Aber alles ist am HB. Aber die Kugel, selber wir haben es erfahren durch eine Touristin, weil wir das Video gesehen haben. Und es ist wirklich etwas mega, mega, mega Spezielles. Also da steckt mega viel Geschichte dahinter. Ich hoffe, ich habe das, was ich erzählt habe, richtig gesagt. Ich muss mich noch mehr informieren, weil ich würde auch gerne mehr wissen, weil actually, ich habe wirklich nichts davon gewusst und ich laufe schon Jahre dran vorbei.